Bester von dem ersten Licht, Bild der Särtlichkeit in Trauer, Ebel schwimmt mit Silberschauer um dein reißendes Gesicht, Deines ließen Fußes Lauf, weckt aus tagverschlossenen Höhlen, Traurig ab geschiedener Sielen, mich und nicht Gevögel auf. Forschend übersieht dein Blick, einer groß gemessener Weiter, Hebe mich an deiner Seite, gib der Schwärmerei dies Glück, Und in wollestvoller Ruh, seh der weit verschlagene Ritter Durch das gläserne Gitter seines Mädchens nicht hinzu. Des Besauchens holles Glück mildert solche ferne Qualen, Und ich sammle deine Strahlen, und ich schärfe meinen Blick. Höll und heller wird es schon, um die unverhüllten Glieder, Und nun sieht sie mich hernieder, wie dich einst in dem Ion. Und nun öffnet sich das gläser, wie dich einst in dem Ion. Untertitelung des ZDF, 2020